Ja, Sali zusammen und herzlich willkommen bei unserem 7 Days to Die Let's Play. Bei mir auf Basilisk Swiss LP. Wir haben als andere Spieler hier unter anderem der Sujoy, Hallo. Der Neymay, Hallo. Der Saramu, Hallo zusammen. Der Spankyham, Hallo miteinander. Der Anelu Swiss LP, Hallo. Der Swiss DC Saso Salut. Und last but not least der Anju. Hallo. Das ist gerade das Zombie-Ranking gewesen, hä? Ja, genau. Ich habe gefunden, ich fange mal anders um an. Oh, können wir jetzt gerade die Stadt unsicher machen? Jo. Voll. Ja, so einer voraus, was kennt. Hä? Ja, irgendwo im Osten haben wir hier einen Wegpunkt markiert. Ja, da hier ist doch die Stadt schon, oder nicht? Wollt ihr in einen Laden oder in ein Haus? Ich bin schon durch die Stadt durchgerannt. Am besten dort, wo es viele Sachen gibt. Gehen wir mal richtig Laden, hä? Holt mir eine Nagelpistole. Ja, du Das bist ist daheim. Ja, schon was. Kannst du, oder was? Ja. Die Frau geht schon Einkaufsliste mit. Richtig so. Nagelpistole, Bohrer, Ripperframes. Schrotflinte. Oh, das ist ein Wow, cooler die geile ungesearched Kulisse, Leer. Mann. Nebel mit Sonne im Gesicht. Geile Kulisse, ja. Also weiss jetzt Oh, ja. jemand, wo die Stadt ist? Ja, wenn ihr mehr trackt, ich laufe drauf zu. Ah, ich laufe dem Spanky irgendwann nachher. Ja, wir haben einen Wegpunkt gesetzt mitten in der Stadt. Also ich hoffe mal, das ist die Stadt. Oh, Ich hoffe, wir laufen Musik. das dritte hinten nachher. Ich habe da gerade einen Zombie gesehen, der ist auf der Strassenlaterne gefallen. Oh, Ja, da vorne ist doch Kondition eine mehr. Silhouette, ja. Ah, da, ich bin schon, ja, wir sind ja schon voll in der Stadt. Ich kann nicht mit in die Stadt. Mir ladet das die Karte nicht, ich habe ein riesen Loch in der Karte. Oh, Schon? Wow. ja, das kenne ich, das Problem, das habe ich auch schon mal gehabt. Mit Ich kann rundum laufen. Laufen vorher. Oh, Hung! Achtung, Spanky, Hung hinter dir! Schön Ärger. Ah, nice. Ich habe einen Vorschlag, Hammerle, falls das wer will. Wer ist da beim Oh. Auto? Ich. Probier da gerade. Doch, ah nein, ist Hung! Kommst du da auf der Dings offen? Ist da ein ganz safe? Ja, bei mir ist der nur zur Hälfte da. Ein ganz safe. Ja, eben. Die Blüten schon. Schon. Ich auch. Ja, da kommt ein neuer Trifft Zombie. da noch. Hi da. Wow, heute zusammen da. So. Das muss ich doch gerade mal ausprobieren. Dann... Jetzt bin ich noch gestunt. Da, mal schau mal, was ich gefunden habe. Achtung, Tom Leona! Im Auto innen. Nice. Dann müssen wir doch gerade mal testen, was meinst Nein, ich habe Ja. ein Antibiotika. du? Oh! Nein. Ich habe eins, ja. Ich hätte schon eins dabei gerade. Was ist jetzt? Das Wo ist ist eine Viech? Garage, hä? Warte, nicht neben der Nein. So, Den Aufesser gerade mitnehmen, gell? Ja. Würde schon sagen. Nehmen wir den Sprit gerade mit. Ist was im Lagerfeuer? Ja, krass. Achtung, noch Krankenschwester. Oh, schau, da ist noch gerade ein Spike. Das hat Ja, man sicher. auch nicht grad. Nein. So, Jungs. Ich habe alle Medikamente verloren. Wow. Ah, schon. Alle Wow. Möglichkeiten. Ja, ich auch schon im. Das ist doch mal Action, du. Ah, guter Start. Guter Start. Denkt an die Kühlboxen und Locker und das Zeug. An meine Nagelpistole soll ihr denken. Ja. Du Sag mal. bist dabei. Hast du das Ammunition Buch schon? Ja. Okay, dann kann ich das hier liegen lassen. Ich habe da noch Hosen für dich am Boden gelegt. Oh, das ist ganz schön. Nein, nicht schon wieder Hund. Wir sind in der Zivilisation angekommen, wir haben Hosen. Hilft Ja, dir, eigentlich. kommen dann nachher. Ah, okay, oder so. Hat gut Zeugs dabei gehabt. Wow, Hornisse, Hornisse. Oh. Ah, Jetzt Honig dabei gehabt, gut. Gott, da geht's Die ab hat, da glaub in ich, dieser Honig Stadt. dabei, oder? Ja, ich bin ja infected. Hä? Warte, shit. Wer ist der Reiseführer? Weiß nicht. Frage. Auf der könnt ihr mal das Banking nach. Ich habe das Gefühl, ich kann schon wieder hummeln, aber ich sehe Ja, keinen. ich habe 5 Meter Abstand, da sehen den Hund vorher. So, auf ins nächste, hä? Warte, ich bin da noch. Was ist denn das für ein lustiger Raum? Das erinnert mich an so einen Horrorfilm à la Saw. Ein einsamer verschlossener Raum. Wenn wir da mal ins Gebäude rein. Warte, ich kann hier noch aufmachen. So, Bist denn du Anu? Aha. Da so. Kreuzung. Jesus Gott, was hast du da für eine Pickaxe? Sag mal. Eine normale. Was ist sie für eine Stufe? Ich glaube Faulty oder Pur. Der Tresor. Faulty. Okay. Das ist da hier rechts. Also. Ja. Also, Handy wir gehen ja Team sogar eine kennt. Pickaxe So. da. Sehr gut. Gehen wir mal weiter. Ja. Alter, der Rücken frei. Wo schießest du? Ja, Können wir da wieder auf raus, dem Dach, also? aber ich versucht, die Ente Das ist eine gute abzuschiessen, Frage. aber das Da Ah, da vorne geht's aufs Dach. Irgendetwas. Oh, ich bin festgehackt. Zwei Bier habe ich gefunden. Ist da oben und nehmen einen Ich kann nicht. halb gefressen. Da. Ja, das haben wir noch nach Jetzt? Holz, obwohl es Metall ausgesehen. Nö, immer noch. Jetzt ist Oh, Metall Spucker. tönt. Immer noch? Ja. Duck Jump geht auch nicht. Probier's mal. Nein. Gang auf der Tür. Scheiße, das ist ein Stein. Ich kann das nicht weg. Gut, Yes. danke. Ich probier's mal. Warte, ich hab da etwas. Machst du gerade zu? Ja. Ah, da innen siehst du Zombies, ich hör's. Nein, immer noch. Ah, jetzt. Scheiße. Ja. Oh, wir haben einen Spucker. Hinter dir. Ich schaue heute, wo er ist. Oh, ich schlag dich. Samu, siehst du den Spucker noch immer? Danke. Ah, da hat so eine Kiste, die man sollte aufschlagen. Warte, komm, machen sonst ist. Gang weg ist. Keine Axt dabei, glaub Oh, Hoppla! ich. Haben wir keine richtige. Wie zum Teufel. Der ist Ah, doch einer der. da. Ja, er ist auf der Seite, wo du stehst, aber er ist jetzt unter dem Vordachle. Shotgun. Jetzt bin ich wieder in der Stadt unausgerüstet. Super. Was Im gesehen? Dach. Wo bist du? Ich bin auf dem Dach beim Kino. Achtung, da kommt ein brennendes Zombie zu dir. Ich kann es nicht abschießen. Wow! Der Rucksack ist immer noch da. Ja, ich komme nachher Alle nach, Tracker sobald da, ich mich ausgerüstet habe, wieder ein bisschen. Sniper Barrel. Ja, ich finde da ein bisschen viel Gewehrzeug. Nochmal so eine Hackekiste. Den ersten Death Count, hä? Ja, durch den Bug, das schießt doch an. It happens. Ja, da musst du bei einer Alpha halt damit rechnen. Hast du der Dings verwünscht, die Fab? Nein. Frag mich einfach gerade, wo er geblieben ist. Vielleicht ist er schon explodiert. Ich muss noch mal Einzelteile. Geh da mal links durch. Hä? Anscheinend. Geschlossene Ah, die ist Türe, das ist nicht unlocked gut. sogar. Die andere ist locked gewesen. Da stehen gerade zwei Garagen, das finde ich ja gut. Kennen den. Ja. Leere Gläser. Panne. Ah, Bier. Ah, schön. Ich habe mir gerade eine Ausrüstung genommen und sie hat sie nicht genommen. Ich habe sie wieder in Supply da und ich kann sie auch mehr. Geh mal irgendwie zum nächsten. Dann ist glaube ich auch noch die Tür. Ist die an? Ist die, ja, die ist zu. Die, die zu ist. Ja, jetzt ist die Frage, wie mache ich das am besten? Dann wieder Holz. Ohne Waffe. Ich komme dir sonst ein bisschen entgegen. Ich kümmere mich drum, ich kümmere mich drum. Mal schauen, gut, ob ich etwas finde vielleicht. Mit nachher. Oh, Kollegen mitgebracht, hä, sagst Finger ist zu. Ich habe ein Problem, hast du noch eine Binde dabei? du? Ein Bind? Nein, aber gar nicht. Oh. Ja, ich gehe mal wieder weg. Probier. Ah, leer. Viel gibt's hier nicht. Oh, der Spucker ist ja noch da. Oh. Bist du verblutet? Ja, in dem Moment, wo ich die Binde eingesetzt habe, bin ich verblutet. Ja, nein. Ja, verwünscht Mist. Ja, ich bin schnell wieder Der dort. zweite, der leer ist, Bank. Ich halte hier die Stellung, hä? Hört da irgendein höherer Kotz voraus? Mhm. Bei mir. Macht mich sehr nervös. Ah je. Das ist jetzt richtig blöd gelaufen mit dem Verbacken. Ah je. Also ist jemand in einer Back gestorben? Ich bin verbuggt, dass ich nicht mehr weitergehen konnte. Ich Ja, muss nicht. springen und alles. Wir haben das Zeug probiert wegzuhauen, Haben dann wir bin ich wieder raus, gestorben. oder was machst du noch? Da ist noch Zeug. Dave ist noch erwangt. Auch an dieser Stelle sei nochmal darauf hingewiesen, man kann auf den Kanal von den anderen, die unten verlinkt sind in der Beschreibung von den Videos, die Ansichten von den jeweils anderen anschauen. Unbedingt, ja. Weißt du, bei Sind die meinem noch in Zeugs? diesen Gebäuden drin oder halte ich da für nichts die Strasse frei? Ich Ah, bin nein, mit dem Manu okay, immer noch im drin. Gebäude drin. Hatsch gefolgt mir, hä? Gut. Ja, ich will zum Samu, der passt auf meinen Rucksack auf. Und das ist bei mir oder wie? Weißt du, bei meinem Zeugs? Ich bin beim Spank und beim Manolo. Ja. Und noch Kisten. In der Nähe Ich vom find das Sachen schon. vom Rucksack eben. Eine Kiste ist da noch, ich tue nur die auf. Die Höhleneingänge sind gefährlich. Wieder nur Wodka ein Safe. Messias sind wir drinnen gewesen, so heisst der Laden. Ja, der Patschke aber so- kommt mir nach, Alles ich will nochmal nicht alleine laufen. 100 Gutes die Einzelteile. Okay, kommen wir wieder raus. Ja, du, ich bin Spanky, bist du vorne das? Gut. Hier vorne raus. Ungefähr die Ja. Richtung ist gesehen, gell, Patschke? Ja, ich weiß nicht, ich bin nicht gleich gerannt wie ihr. Ich bin weiter links gegangen mit dem Samu zusammen. Hey, das sieht schon nicht. Ja, ich find's schon ungefähr wieder. Du hast auf deinem Radar einen blauen Rucksack. Radar, Radar, wo ist der Radar? Unten, Ja, jetzt der hoch. Kompass. Ja, ich habe fast keinen Platz mehr. Ich bin Kompass? voll mit Du hast unten auf deinem Inventar. Ja, ich Ja. seh's, ich Ja, seh's, das ja, sieht ist gut, merci. Sniper. Bitte. Zeug. Ja, ich bin hinter euch gewesen. Ich habe nur noch zwei Plätze, dann bin ich voll. Also ich renne da relativ unprotected um, also ohne Waffe. Aber das sollte eigentlich kein Problem sein, danke. Bin undetected noch momentan. Heute etwas zum Essen habe ich auch nicht dabei. Oh, da ist ein Ja, Crawler. nicht. Ich hätte zu essen dabei. Oh, da ist ein Hunger hinter dir, hä? Hinter mir. Hinter wem ist Da Da ist bin ein ich. Hunger hinter dir. Aber ich kümmere mich drum. Oder has einmal versucht. Er wurde gesledgehammered. Und noch einmal eine Achtung. Okay, mein Rucksack ist wo? Am Boden. Langsam muss ich wieder meinen Verband holen. Eins, Ja, ich bin zwei, auch schon voll, ich muss schon wieder retten. drei, gut. Da haben wir noch. Ja, ich gehe mal abladen, Spanky. Gut, bin wieder voll ausgerüstet, super. Wie Tipptopp. kommst du raus am besten? Wir Das sind Auto. so viele Sieht Sachen. schon oder so. Wo ist Richtig es? sieht Ah, schon. nicht Auf ganz. hä? meiner Seite hat es einen Rucksack und dann kannst du drüber. Ah, da. Da laufen. Ah, jetzt, ja. Super, tipptopp. Hat funktioniert. Warte, ich bin da gerade. Ja, ich merke es. Da muss irgendjemand höre ich da schiessen. Was ist jetzt da gerade passiert? Das Ich glaub, will da ich auch Ja, gerne ja. wissen. Ah, die sind da unten. Okay. Schön Zombiehaufen, hä? Hallo, Das ist da echt bin ich toll, wieder. jetzt da grad. Ich bewerbe mich, glaube ich, mit der Fanny so als Bugfinder. Im Moment nicht ausnahmsweise. Nein, die Wand hat mich gerade umgebracht. I. Okay. Das würdet ihr im Video unbedingt anschauen. Die Wand hat mich getötet. Ja, da Tod hockt bei der Zombie. Wand. Ich glaube, ich muss nachher schnell zum Spiel aus und wieder rein. Jetzt hat vor unserem wunderschönen Kino ein Loch in der Karte. Oh, wow. Was ist jetzt das nächste Ziel? Ich muss Weiss nach nicht. Hause abladen. Hause? Ah, okay. Ich muss abladen. Dafür weiss ich jetzt, wie groß unsere Höhle ist, Anu. Schon früh am Morgen, der Anu will schon heim. Ja, kein Platz mehr. Muss man richten, ich sehe wieder irgendwo. Spucker, Achtung. Wer wo? Eine Aussenbasis sein, Mensch. Oh ja, Spucker. Irgendwo auf einem Dach wieder verschanzen. Oh nein. Ich benutze mal den Kühlschrank im Kinoeingang so als notdürftige Kiste. Gut. Schöne Teile. Ja, wir uns irgendwo verschanzen und Zwischenlager machen. Können wir? Ja, könnten wir eigentlich gut machen, ja. Das da hier sieht nicht schlecht aus. Da. Kleine Viereckige da. Grosse Viereckige. Das Hotel? Ja. Hotel, zuoberst. Ja, machen wir doch. Voll. Kann nicht schlimmer werden. Also ich hacke uns mal rein. Hä? Ja. Okay. Wenn jemand Antibiotika dabei hat, das wäre der Hammer. Ja, ich, aber Ja. nicht ganz allein hier. Ah, Ich bin gerade wieder dort, ist ja nicht so weit. Ich versuche gerade ein bisschen zu überleben noch. Und Patschke sein Zeugs zu beschützen. Zweimal in unter 5 Minuten und einmal wegen einem Bug, das nervt. Ich führe den Todescounter. Den. Also gehen wir zuoberst schon mal hoch. Oh, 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 ich höre höre ich da einen Hund. etwas? Ich höre einen Hund. Hat jemand Licht? Ich habe eine Pistole sonst. Ich Aber habe ich kein brauche Licht. Eine Pistole. Ich habe kein Licht. Ich habe auch kein Licht. Was nicht? Mann, der Licht? Licht. Warte, ich habe eine Taschenlampe, warte. Warte, ich hacke das mal Ich auf. habe eine Fackel. Warte, ich habe eine Taschenlampe, Ah. okay. Ich könnte Waffen für nehmen. Psi. Warte mal schnell an. Ist da oben schon etwas, was man sieht? Nein. Okay, weitermachen. Ja, wir Sind die sollten da unten am uns flicken. Einbrechen? Oh, du hast einen Spucker direkt vor der Hütte. Sag mal. Ja. Ja. Ah, ja, ich sehe ihn. Hey, hey, hey. Nein, wo ist jetzt meine Axt? Ah, da hinten. Ein Zombie so nett gesehen hat den Garten aufgemacht. Ich tu wieder zu. Hä? Du Ja. schnell. Gehen wir mal eins rauf. Holy shit, wo ist der Hund? Ah, meine Ja, ich Axt. wüsste auch gern. Wahrscheinlich draussen. Hm, da Du, ist wir kein sind immer kein- Leute, ey. Ah, da oben ist einer. Also nicht ein Hund, aber ein Dicker. Aha, ja. Der Hund ist da oben. Rechts. Die Tür Ja. ist noch zu. Sehen Ich Sie bin, ihn? ich bin im unteren Stock. Oh, es sind zwei Hütten. Ich muss Waffen wechseln. Shit, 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 shit. Oh. Ja, Leer. Okay. Ja, Stand. Sag mal, wenn wir uns zu den anderen Aussenposten bewegen. Ich blüte. Schnell Ja. verbinden. Achtung, da ist noch Spucker. Oh, da Ja, kommt der er holt- gerade durch. der holt Lassen wir das ihn, sicher lassen wir ihn durch. Annen, ich habe den Spucker. Kommt man hier aufs Dach hier durch, hä? Ja. Oh, Es hat noch mehr Hunde draussen wahrscheinlich. oh super, 9 mm. Schuss. Wir sollten uns bewegen, da kann nicht mehr. So kommen da eigentlich immer mehr. Weil wir, glaub, mitten in einer Wanderhorde drin stehen. Aha. Nein, wieso kann ich da nicht? Wir sind doch in der Stadt, oder? Ja. Das ist eh noch unendlich ein Spawn, oder nicht? Ich glaub, da haben sie jetzt wieder runtergesetzt. Hier ist das Dach da. Und das Regal. Also, wenn wir zu den anderen, oder wie hast du Mhm. Bin ich absolut dafür. Soll ich sie schnell tracken? Ja. Okay, ich habe einen Waypoint gesetzt. Mir nach. Oh nein, wir können nicht zu den anderen. Wir müssen anscheinend einen Wunsch erfüllen und da steht ein Werkzeugladen. Ich wollte sagen. Also, Da oben scheint clean zu sein, hä? Mhm. Hast du etwas Stinkiges dabei? Nochmal, nicht. Nein, nochmal, nicht. Kein Holz da für eine Kiste. Hat jemand Holz? Ich hab kein Holz, nein. Nee, kein Holz. Ich hab Holz. Ich hab da ganz wenig dabei. Ja, dann muss ein, zwei Kisten einfach mal. Die Bienen sind ja so schrecklich. Neue Schaufeln für Dungeon habe ich einmal schon mal gefunden. Yeah. Und ein Hummler. Ah, machst du das gerade so? Es geht im Fall schneller wie die Türen. Ja. Ich mach auf und du tust looten. Also. Ja, immer noch ein Hund rumrotzen. Ich glaube, Fleisch nur ist das Hotel jetzt halt. Noch tonnenweise Holz und brauchst. Oh, geil, danke vielmals. Nehme ich nachher grad gerne. Samu, hättest du gerne das letzte Hammer? Mach kurz Prozess mit dem Vieh. Nein, du eigentlich nicht. Ich habe nämlich gerade noch einen Violetten gefunden. Eine gute Spitzhacke wäre nice. Ja, bin ich auch am Suchen. Ah, ich weiß nicht, was ich noch fortgehen könnte. Ich bin gerade voll. Und darum müssen wir zum Aussenposten über, die haben Kisten. Spanky, wo bist du eigentlich? Zweiter Stock unten. Ah, Ist das Ja, dort nachher aber gesichert? Nicht wirklich. Nein, ich brauche Medikamente, Mann. Also Painkiller habe ich dir zum Beispiel. Ja, Nein, ich Painkillers. brauche Du geht's auch ab Antibiotika. im Fall. Ah. Braucht jemand ein First Aid Kit? Also steht. Hm, bringt mir auch nichts, nein. Das Ammunition Buch hat ja noch, hat So. Nein, das auch, ja. Das habe ich schon, ja. Sieht so zeitmässig aus, Jungs. 22 Minuten sind wir drin. Okay. Ah, Hast, machen wir doch ein bisschen kürzere Folge. Nein, ich gerade dazu. Komm mal. Oder seid ihr gerade irgendetwas Das Action drin? geht gar nicht. Mir schon. Kästchen, Okay, gut. Kästchen am Durchlauten gerade. Ein bisschen. Sagen wir, wenn wir wieder vorne raus. Ja. Wir probieren noch zu euch zu kommen, weil wir stehen wirklich gerade mitten in einer Horde. Bist du jetzt so schon draus? Ja, ich bin wieder vorne zum Fenster raus, wo wir rein sind. Ja. So, also. In die Richtung, es ist nicht weit. Oh komm, Shotgun Messiah. Ja, holen wir nachher, wir sind beide überladen. Aber Ich nehm die an die Leine, jetzt beweg die. meine Sniper. Mann. Na also. Oh. Du wolltest doch nur, dass ich Wow, mitkomme, ich glaube, wir stürzen gerade das Spiel ab. Oh nein. Wie will der denn etwa mit abstürzen? Ich sage, ich muss noch schnell ein Disco machen. Haben ihr unten Woodframes gesetzt beim Aussenposten? Ja. Kann uns schnell einen aufmachen, wir sind beide überladen. Wer ist das zuunterst? Oh, da hat's Hund. Oh. Was, jemand muss einen aufnehmen. Geh auf, du. Ja. Also, ich probiere, ich komme. Da brätscht sich sowieso gerade ein Zombie durch euer Zeug durch. Ja. Ganz Zeit. Oh shit! Ja. Komm an. Die sind schon durchgekommen. Sauber. Es ist niemand auf, es ist schon offen. Banky, komm, deine Rettung ist da. Wo bist Was, wieso willst du mich retten? Ah, das ist Der, wo Antibiotika. du? Ja, komm zu mir. Komm zu mir, Bruder. Ja, ich komme. Sind ihr aufs Dach oder wo sind ihr hin? Am dritten Stock kriegt er umlauten. Also das Ziel wäre wieder Basis auf dem Dach. Dachbasis, jawohl. Hallo. Hat jemand Stein? Stein, Nee. Stein, Stein. Ja, Ja. 50 dabei, ja. Sehr gut. Ich brauche nur einen. Holz Nein, wäre noch vielleicht zwei. cool. Ich hab Bretter dabei. Man kann das Kästchen machen. Ach, hab- ist gerade Sache gefährlich kommt. Nein, ich bin nicht an die Leiter gekommen irgendwie. Ja. Du bist recht gefährlich gekommen. Wo ist das Banky? Ich bin vom dritten Stockwerk, glaube Sonst musst du mal aufs Dach raufkommen. ich. Ja. Sobald ich die Kästchen hier alle angeschaut habe. Hast du eine Fackel in der Hand? Ja. Sehr gut. Hat jemand eine Büchse oder einen Stein oder so etwas dabei? Büchse, leere, Stein ist ja, das habe ich. Leere Büchse habe ich auch, ja. Oh, das wäre ideal, dann mache ich eine grosse Kiste. Okay, merci. Du bist eine Stelle auf dem Dach, die Kiste. Ah, du bist schon da. Gut. Hast du eins oder soll der neues droppen? Ich habe drei gekriegt vom Saso. Okay, gut. Dann verwerte ich meins. Da kann ich gar nicht, muss mehr als eins haben. Nee. Ich mache auf jeden Fall mal drei Futterkisten da oben. Mhm, gute Idee. Was, wir sind jetzt bei 26 Minuten. Was meint ihr, langsam Schluss machen? Mhm, nur Ich zack. Ja, glaube, es ist danke. langsam Zeit hier. Oh. Patsch, geh bei der Anfahrt. Muss auch Ja. her. Ah, ich gerade sagen, verwünscht mich. Hä? Also, meine lieben Damen und Herren, das war's jetzt mit dieser Folge gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst uns gerne einen Daumen hoch da oder auch sehr gerne einen Kommentar mit Anmerkungen und Ideen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ciao. Ja. Tschüss. Ciao zusammen.